Hallo, herzlich willkommen in Entenhausen. Ob Biene Maya, Schneewittchen und die 7 Zwerge oder sogar die britische Königsfamilie. Evelyn ist verrückt nach Quietscheentchen. 3500 Spielzeugenten und über 4000 Entenmotive säumen ihre 90 Quadratmeter große Wohnung. Dann denke ich, ach Mensch, ist ja irgendwie ganz witzig, wo du jetzt hier bist, hast du ja wieder deine Enten um dich rum. Manch einer sagt, ich habe einen Vogel, ich habe eben die Ente. Die erste Ente hat Evelyn bereits aus Kindheitstagen. Doch erst einige Jahre später löst ausgerechnet eine Ententapete das Sammelfieber der 73-Jährigen aus. Neue Enten bekommt Evelyn hauptsächlich aus dem Internet, von Flohmärkten oder von Freunden. Dann haben wir hier Urwald, die Sommerdisco, kann man auch noch ein bisschen beleuchten. Kleopatra ist direkt aus England vom Museum eingeflogen und wird so ein bisschen von ihrer Umgebung betüdelt. Und unten ist meine Antwort auf den Black Friday, das sind die Black Ducks. Über die Jahrzehnte haben sich nicht nur Spielzeugentchen angesammelt, sondern auch richtig praktische Küchenhelfer. Natürlich in Entenform. Ich muss sagen, dass ich dabei geblieben bin, das finde ich sehr schön. So eine Sammlung, das ist halt, nicht jeder hat irgendeinen so einen Geschmack oder irgendwas, aber ich freue mich darüber. Ente gut, alles gut, heißt es für Evelyn aber noch lange nicht. Sie möchte ihre Sammlung noch erweitern, denn Evelyns großes Ziel ist der Rekord für die meisten Enten in Deutschland. Da bisher kein anderer auf die Idee kam, hat sie gute Chancen. So, das waren sie, alle meine Entchen.